Das ist ungefähr Versuch 5.7.130,4. Es heißt Gold Star For Me. Oh wow. Gold Star For Me von Dodi Clark. Viel Spaß. I'm a seeming functioning human, but I've done pretty well so far. Sure I slept until like three and I made a great cup of tea, so that's one gold star for me. I might forget your birthday. I might not even know your name. But if you tell me a secret, it's the same as it can be. So that's one gold star for me. No, there's nothing wrong with falling down. Forgetting your kisses allowed. I cry at every film I see. But I'll give you the best hug that you've ever received. Oh, I can barely count to ten in the morning. Eyeliner will never even out. But I'll smile till I'm blue, so that you will smile too. So that's one gold star for me. Hello. Willkommen in diesem gelben Paradies, wenn draußen die Sonne scheint und ich drinnen meinen Tag verbringe. Drinnen ist ja richtig und ich drinnen. Genau. Ich schreibe mir nie auf, was ich sagen will, weil ich finde, dann wirkt es irgendwie falsch. Ich wollte euch nur schöne Ostern wünschen. Genießt die Zeit mit eurer Familie. Ich werde das auch tun. Wenn schönes Wetter ist, geht raus. Nicht so wie ich. Und verbringt euren Tag draußen, weil ich glaube, davon haben wir viel zu wenig Tage. Ja, ich wünsche euch viel Spaß mit dem Lied. Ich hoffe, es gefällt euch. Wenn es euch gefällt, dann teilt es und gebt es einen Daumen hoch und kommentiert es. Und ja, schreibt mir euer Feedback. Ich würde mich sehr freuen. Übrigens habe ich gelernt, Ukulele zu spielen, wie ihr vielleicht sehen könnt dann. Sehr cool. Ich musste mich ehrlich gesagt etwas daran gewöhnen, aber es ist doch ganz cool. Also, übt Ukulele. Irgendwas wollte ich auch noch sagen, aber weil ich sehr vergesslich bin... ...habe ich es natürlich vergessen. Viel Spaß und danke fürs Zuschauen. Ich fahre eben nach Silberstedt. Und dann bringe ich gleich gleich rüber, wenn ich zurückkomme, ne? Okay. Every film I see, fuck. But I'll give you the best hug that you've ever... So what's more? I'll cry at every film I see. ... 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